Konzentriere dich auf die Atmung und dann Schultern ein bisschen zurück, genau. Spinnst du? Bravo! Lass es fließen. Also, ich bin nicht so frei. Kopf locker lassen, genau. Wieder aus. Heb mich. Tief einatmen. Aus und den locker. Oh, wie so geil. Genau, voll. Oh mein Gott. Super, lass locker. Du bist ein Arschloch.